und wir wollen gern zu Ende spielen. Stimmt's, Ducky? Matschepampe ist auch schön. Jap, jap, jap. Aber ich glaube, ohne mich könnt ihr das Spiel nicht zu Ende spielen. Also bleib ich hier. Das war aber ein langer Himmelswasserguss letzte Nacht. Jap, jap, jap. Ich weiß, das klingt komisch, aber ich wünschte, ich könnte ihm helfen. Wenn wir ihm helfen, dann frisst er uns sofort auf. Er ist ein Schafzahn. Das machen die ebenso. Du bist auch ein Schafzahn. Und du machst das nicht. Oh, seine Schmerzen sind stärker geworden. Naja, es liegen ja auch Steine auf seinem Schwanz. Oh, ich liebe die Tage des fallenden Wassers. Ja, das tue ich, das tue ich. Ruby, du hast dasselbe wie ich gesagt, nur viel größer. Und alle haben dir zugehört. Wenn ich so groß reden könnte, dann würden mir auch alle zuhören. Das wäre sehr schön. Solange du nicht so laut bist, dass alle einen Schreck bekommen. Wie die Rotklaue? Ja, so wie Rotklaue. Ich glaube zwar nicht, dass ich da rankomme, aber ich muss es versuchen. Ich muss. Das ist viel zu hoch. Nicht unterkriegen. Ich schaff das schon. Oh. Ah. Halt, Baumstamm! Halt, halt, halt! Ich falle gar nicht runter. Ich laufe. Los, Baumstamm! Los, los, los! So was habe ich ja noch nie gesehen. Oh nein, nein, nein! Entschuldigung, wir brauchen die süßen Blasen für den Schlüpftag unserer Freundin. Die isst sie am liebsten. Schlüpftag? Sagtest du gerade Schlüpftag? Schon als Schlüpfling habe ich meinen Schlüpftag am liebsten gefeiert. Nehmt so viele ihr wollt. Es hat geklappt! Also ich könnte mich hier niemals entspannen. Nein, nein, nein. Oh, tut mir leid, dass du solche Schmerzen hast. Aber es tut mir nicht leid, dass du nicht an uns rankommst, um uns zu fressen. Nein, nein, nein. Ducky, ich habe darüber nachgedacht, also hör mir gut zu. Um groß zu sprechen, musst du dich auch groß fühlen. Also, wenn du groß denkst, dann redest du auch wie ein Großer. Ich könnte an große Sachen denken wie diesen Baum. Der ist groß. Gut, und jetzt sei der Baum. Ich kann doch kein Baum sein. Nein, nein, nein. Aber du kannst dir vorstellen, so groß wie der Baum zu sein, richtig? Oh, na gut. Ich stell's mir vor. Ich bin ein Baum. Sehr schön. Und jetzt, wo du dich groß fühlst, sprich auch groß, Ducky. Etwa so. Erstmal atmest du tief ein. Gut, das machst du schon ganz fein. Und nun reck dich, du wirst sehen. Jetzt wird's gleich viel besser gehen. Ich spreche groß. Groß? Groß wie ein großer Baum. Wie der Saurierfelsen, so groß? Ja, so groß wie es nur geht. Ich spreche groß und laut. Komm, versuchen wir's nochmal. Ruf ganz laut ins große Tal. Deine Stimme macht dich stolz. Du bist aus besonderem Holz. Ich spreche laut. Richtig laut und groß. Wie ein großer Baum. Ja, man glaubt es kaum. Wie ein Felsen, so groß. Groß wie
Große, groß. Ich bin riesengroß. Hey, hier ist was los. Du sprichst laut und groß. Danke, Ruby. Mich sieht er vielleicht nicht. Ich bin ja ganz klein. Schaftzahn ganz verwirrt. Das ist unsere Chance. Hauga! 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 Jackie, du hast mit deinem Gebrüll dem Schafzahn Angst gemacht. Ich bin klein, aber ich kann mir vorstellen, groß zu sein. Hey, diese Baumsterne waren nicht für euch gedacht. Das war nicht nett. Nein, nein, nein. Ich glaube, ich habe zu viel gefuttert. Ducky, Spike, ich habe mir schon Sorgen gemacht. Wo habt ihr gesteckt? Also, wir waren... Naja, wir haben Fangen gespielt. Ihr müsst doch furchtbar hungrig sein. Die habe ich extra für euch aufgehoben. Oh, die mag ich am liebsten. Also schön, zuerst bewegst du deine Arme, deine Beine im Kreis. Siehst du? Genau so. Sehr gut. Und weiter, jetzt beweg deine, anderen Beine. Und zwar so. Das ist schon ein guter Anfang. Jetzt versuchen wir es im Wasser. Na großartig, Ducky. Du hast Tricia beigebracht, wie man noch mehr rumplanschen kann. Nicht schlecht für den An... Ducky, Spike, geht es euch auch wirklich gut? Ihr habt ja immer noch nichts gegessen. Wir haben keinen Hunger. Du und Spike? Ihr habt keinen Hunger? Genau. Vom vielen Fangenspielen sind wir irgendwie satt geworden. Mama, es gibt da etwas, was Spike und ich dir sagen. Nein. Das kann nicht sein. Nicht hier. Oh nein. Seht mal hier, Freunde. Ich habe einen neuen Trick. Ich nenne es Baumstammlaufen. Wenn ihr genau aufpasst, dann könnt ihr das auch. Zuerst müsst ihr raufklettern. Das ist ganz schön schwierig. Dann steht ihr auf. Das ist noch viel, viel schwieriger. Und nicht runterfallen. Das ist das Schwierigste vom Ganzen. Und jetzt fangt ihr an zu laufen. Immer schneller und schneller. Je schneller, desto besser. Jetzt bin ich so schnell wie der Wind. Das macht Spaß. Japp, japp, japp. Oh ja, das müssen wir auch versuchen. Baumstammlaufen wird euch Spaß machen. Japp, japp, japp. Und man kann es ganz leicht lernen. Ich zeig euch gern, wie es geht. Oh ja! So interessant ist dein Schwänzchen nun auch wieder nicht. Ich glaube, ich habe sie gefunden. Mir nach, Freunde! Was ist das hier für ein Ort? Das ist eine Höhle der vielen Stimmen. Hört mal her! Hallo! Wow, sie antwortet. Das muss ich auch versuchen. Hauga, hauga, hauga. Oh
Oh nein, was ist das? Wow, das war ja richtig laut, Ducky. Ja, ich bin beeindruckt. Oh, jetzt klinge ich auch richtig groß. Ja, ja, ja. Wenn ich hier drin laut sein kann, Ruby, vielleicht kannst du mir zeigen, wie das auch im großen Tal geht. Du glaubst, dass ich so laut rede, weil ich größer bin als du? Aber wenn du größer wärst als du, dann würdest du auch lauter sein, glaub mir. Hm? Aber dann wäre es nicht mehr so laut für dich. Also, willst du mir helfen, lauter zu sprechen? Bitte? Nun ja, ich kann's ja versuchen. Hallo, meine Freunde! Meine Freunde, hallo! Hey, Ruby! Ducky? Kann ich ein paar Baumsterne haben? Na ja, klar. Hier. Hey, versuchst du irgendwie anders zu sprechen, Ducky? Ja, das tue ich. Oh, ja, ja. Ich meine... Ja, Zera. Seit ich mich groß fühle, spreche ich auch größer und lauter. Naja, es würde helfen, wenn du ein kleines bisschen länger wärst. Eines Tages wird sie auch größer sein.